Nicht soweit ist, die automatische Zeit- und Rundennahme eingestellt, dann können wir das Rennen starten. Viel Erfolg bei eurem Rennen, startfrei für die Junioren und Jugendfahrer und Frauen. Auch weit angereist heute. Glocke zur Wertungsrunde. So, Wertungsabnahme. Für die 59, 3 für die 6, 2 für die 75 und 1 für die 71.
Bargeldprämie, dreifache Bargeldprämie 10, 5 und 5 Euro. Gespendet von der SPD Neureuth. Währungsabnahme. Dreifache Bargeldprämie 10, 5 und 5 Euro. Prämienabnahme. Nächste Wertungsrunde. Wertungsabnahme. Zwei an die 66 und ein Punkt an die Startnummer 12. Wiederholen nochmal 5 an 75, 3 an 20, 2 an 66 und ein
An der Zielgeraden, wir haben die Wertungsabnahme. Spitze Luca, ganz voll. Prämienrunde 10, 5 und 5 Euro. Prämienrunde. Abnahme und Glocke zur Wertungsrunde. Glocke zur Wertungsrunde. Prämienrunde. 2 Fahrer sind vorne weg. Prämienrunde, noch einmal 5 Euro für einen von euch. Glocke Schlussrunde. Glocke Schlussrunde.
Glocke Schlussrunde. Noch einmal 5 € für den ersten. Glocke Schlussrunde. Das Ergebnis des Prämiensprints: 10,55 € für die Startnummern 62, 75 und 72. Startnummer 62, das ist Erik Wegemann. SC 1962 Biberach. Zweitplatziert Lukas Kegel mit 11 verspendeten Punkten. Sieger des Rennens der männlichen Jugend, Luka Janis Sapczynski. Ministerin von der AV Viktoria Lingefeld. Herzlichen Glückwunsch. Platz 2, Kilian Steiner mit 10 Punkten von der BL Team Auto Eder Bayern. Und Sieger des Rennens der Junioren, Philipp Hund von der RSG Offenburg-Weschenbach. 18 Punkten.